Da, guten Morgen. Es ist jetzt 9:38, -1 Grad, -2 wird's. Und mir scheiße langweilig. Oh, und das heißt, wir gehen irgendetwas machen, wandern. Oh. Also, viel Spaß mit dem Video. Aber nicht so. Weißt du, was ich einfach nur lese? Saufen. Sauf. Also, was sagen die Franzosen? Wir sollten saufen. Exposi. So, wir sind jetzt in Leimen. Wie gesagt, wir haben die französische Grenze jetzt überschritten. Jetzt gehen wir Richtung Flüe. Das brauchen jetzt 14 Kilometer auf Basel. 14. Wir gehen ja. Ah, da kannst du es. Ah nein, das ist Asch. Also wir gehen hier, dann Richtung Terwil, gell? Ja. Binningen, Basel. Denke ich schon noch. So. Das ist Frankreich und dort der sonnige Fleck Spielbänke. Und das lernen wir daraus. In der Schweiz scheint immer die Sonne. 13 Kilometer. 13 Kilometer. 13 Kilometer. Das wie allen. Deine Oh, es ist kalt. Ich weiß nicht, ob man es sieht, aber der Vogel kommt einfach nicht vom Fleck. Da ist er irgendwo nicht mehr. Hä? Vielleicht zoome ich an, vielleicht sieht man den. Alter, der kommt einfach nicht weg, der Army. So, wir sind immer noch unterwegs. Da hinten ist, da, wie ich da mit dem Finger anzeige, da hinten ist Flüe. Da ist Ettigen. Wir gehen jetzt hier über die Straße. Alter, richtig. Terwil gehen wir, gell? Richtig Terwil. Ja. Es ist kalt, es ist, glaube -3. Und wir sind jetzt gerade an der Napoleonstraße. Kommen Sie zu der dunklen Seite. Nein! Oh, yes. Nein, wie süß! Hallo! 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 Hallo du! Ja! Alles Horen ab. Ja! Alles Horen und Horen. Ja! Hallo! Alles Horen. Hallo, du Kleiner! Wir kommen beim ersten Ort an. Terwil. Terwil. Wir sind jetzt eine Stunde, also circa 2 Stunden noch vom SBB entfernt. Alter, Terwil, nein, Oberwil ist jetzt auch geschafft. Oberwil ist auch geschafft. So, Oberwil hinter uns. Und jetzt kommt Bottmingen. Ah, und Terwil haben wir auch schon hinter uns. Terwil, Bottmingen kommt jetzt. Schlafen die Enten? Next Stop. Bottmingen. Margrethe Park. Margrethe. Alter. Jetzt mal Essen am Bahnhof. Danke Sie raus. Ja, aber für dem. Das ist, wenn man vorbereitet ist. Das ist, wenn man nicht vorbereitet ist. Ganz einfach. So ist es. Ja, so ist es. Oh. Die Fuß ist gekriegt, ja, meine auch. So, jetzt sind wir beim alten Joggeli. Also. Badischer Bahnhof. Aber sieht man das Spiegel? Nein. 22,5 Kilometer. Zwischenfazit. So, Zwischenfazit. Wir haben jetzt 31.000 bald. Wie fühlen Sie sich? Ich spüre gar nichts. Wie fühlen Sie sich? Ich spüre auch gar nicht mehr. Das ist so gelogen, die spüren sich alle, Alter. Die wollen nur auf der Harte machen. Alter, ich spüre meinen Fuß, die Druckstelle Es ist und das linke Bein spüre ich ein bisschen. Knie, das linke Knie ist jetzt da. Und wir müssen noch den scheiß Berg rauflaufen. Ich laufe schon ein bisschen die schön. So, wir sind jetzt in Riehen. Fabian, du musst gar nicht lachen. Wir sind jetzt beim Glöcklehof, meiner alten Wohnstätte. Wir laufen jetzt in Riechendorf rein. Wir haben jetzt 25 Kilometer Schrittmarsch und sind fast 33.000 Schritte. Und jetzt laufen wir, jetzt machen wir in Riechendorf Pause. Dann essen wir etwas. Und dann geht's weiter. Alter. Oh. Noch dem. So, wir sind jetzt in Riechen. Da müssen wir noch offen schonen. Eine Stunde. Eine Stunde müssen wir laufen und 3,5 Kilometer. Und dann sind wir dort. Seht wahrscheinlich gar nicht, Alter. Die Todestreppe. Doch, die Todestreppe. Oh mein Gott. Nein. Puh. Alter. Ramon, von Stufe 1 bis 10. Schmerzensgrenze an den Füßen. Es ist wieder auf Null. Alter, Es ist wieder auf Null. Ich habe genau auf den Moment gewartet den ganzen Tag. Das andere. Kindergarten. Wie? Oh, das war bis woanders. Das alles war Kindergarten. Das war nur eine Vor. Aber das stinkt doch frisch, Alter. Vormacht. Ist mir egal. Und jetzt geht Das ist egal, also wenn es jetzt doch noch matschig stinkt, Alter, der hat So, wir sind jetzt richtig schon und es ist stockdunkel. Es ist stockdunkel. Oh. Also ihr seht wirklich fast gar nichts. Alter. 2000 Schritt mehr. Der müsste eigentlich. Aber wir bin nicht Hörnli. Wir kriegen schon noch. Digga. Noch eine halbe Stunde. Wenn ich geschafft. Alter, hör auf dampfen! Es dampft zu fest. Ich dampf zu fest. Wir alle dampfen zu fest. Alter, wir sehen einfach gar nichts. Crossroad. Wir sind auf der Achse. Ah, das ist Mountainbike-Strecke da. Ja. Bin ich mal gesehen. Ja, kleine Story im Video. Da drinnen hätte mal wirklich einen Fall, mein eine, was mein Lehrmeister, ist damals da durchgegangen und am Mountainbiken ist einer auf die Fresse gefallen. Und dann ist er umgekehrt und hat er gedacht, er hat einen Stock in der Schulter stecken. Ja, es war sein Knochen gewesen, der rausgeschaut hat. Und da hat er so dran rumgelenkt und so und hat gemeint, das ist ein Knochen, der Stock, ein Stock, der drinnen ist. Ah, da ist ein Schild. Oh ja, da ist ein Schild. Krishona. Steht nicht wie viel, aber geradeaus. Ah, Schifflandi. Und das dort hinten ist nicht das Polarlicht. Das ist das Joggeli. Warte mal. Genau 30 Kilometer. Yes! Und damit, Ramon, Sie haben das letzte Wort vom Video. Stay hard.